Hoi zame, welcome to Spridivox. Hallo zusammen. Wir haben jetzt hier gerade eine Situation, wo eine Riesenlibelle einen Dackel begattet. Oh. Und der Dackel hat eins geschissen. Das sind wieder Szenen da in Los Santos, wie man sie sonst nie sieht. Ja, apropos. Oh, Schulti, du hast eine wüste Glatze. Ja. Was ist da los? Solltest du das Käppchen vielleicht nicht so oft anlegen? Wenn wir den Heli abkommen. Wo stehe ich da? Oh. Scheiße. Hat jetzt noch jemand von eurer Mission, haben wir gesagt? Ja. Etwas ganz Schönes. Was hast denn du da Schönes? Oh, kannst Ja, jetzt habe ich gerade frisch Mettbrötchen. Ah, lecker Mettbrötchen. Das lecker, lecker Mettbrötchen. Ja, da hätte ich jetzt gerade Lust drauf, ne? Und noch bevor die Bullen mich ficken am besten. Ja, gerne. Wenn das geht. So, jetzt. Oh, lecker Mettbrötchen. Bin unterwegs. Christ Maradona. Haben wir auch schon gemerkt, es gibt doch Kilometeranzeigen, wenn du einen Job bekommst. Aber meistens sind es irgendwie 3 Kilometer mehr, als angezeigt wird. Ist mir beim letzten Let's Play aufgefallen, ist irgendwie gestanden 4 Kilometer und nachher ist 7 dann gestanden, wo wir mit dem Auto losgefahren sind. Okay. Aha. Könnte die Luftlinie auch gemeint sein, hä? Ja, oder 2 Oder Runden. Vielleicht, du startest amigs nicht beim Startpunkt, weißt du, vielleicht zählt es dann das noch dazu. Mhm. Meistens hast du dann gleich noch 2 Kilometer, die du musst fahren. Ja, das, ja. Das könnte. Ja, Kind. Müssen wir noch nachgeben. Das ist natürlich keine Karre. So, Mission Mettbrötchen. Ich habe, glaube ich, nur ein Velo oder ein Töpf. Meins ist gerade weit weg. Aber ich kann sonst den Ding bestellen. Können wir alle 4 rein. Wo bist du? Weit weg, weißt du? Ja, weil ich habe nur mein BMX. 9 Kilometer, ja schon. Ja, eben, das ist immer der Fick zu Fick. Aber das ist halt. Ihr habt das Auto? Ja. Irgendwo müsste meine jetzt kurz werden. Ja, wem? Soll ich einen Heli bestellen? Ja, du, mir ist ja, oh, 10 Kilometer, also 9 Kilometer. Ja, schon. Da ist ein Anhalter auf der Autobahn. Wow! Hast du gesehen, das hure Wheelie? Oh. Das hure Wheelie. Ei, ei. Oh nein, du. Oh, was hast du das gesehen? Ah, das bist du. Ich wollte sagen, Passant. Wir sind in einer Mission, hä? Ja, oh, fuck. Das ist jetzt. Ja. Ja, wir haben noch ein Teamleben. Die huren Mordtiere die ganze Zeit? Ja, ich bin noch im Affekt gsi. So, dafür habe ich einen Heli spendiert. Der Hundefurz hat dich völlig betäubt. Wo sind wir denn jetzt? Oh, ich sehe wieder das Spreitibach sein. Ja, schön. Ja, das ist eine geile Welt. Was ist denn jetzt passiert? Nein, der Heli! Du kannst zuschauen. Ah nein, du bist noch dabei. Der Heli. Ich habe auch kein Teamleben mehr. Was ist denn jetzt die Situation? Ja. Mich kommt irgendetwas ist nicht nach Plan gelaufen. Etwas ist gut. Was ist auch für Werbung? You're into a winner with... Hey, der hure Mechanik ist auch nicht mehr das, was er mal war. Stimmt. Ja, Oder bestellst du einen Heli? Schulti macht per Anhalter. 8. Ja, aber wie viel Teamleben haben wir denn da? Jetzt 0. Keins mehr. Aber haben wir zwei gehabt? Aber in dem Fall ist es nicht auf einfach, auf schwer gewesen. Ah, das ist möglich. Das ist normal. Stiehl das Boot. Wo hat's ist denn das das Boot? Der Autobahn. Ist es möglich, dass wir mit dem Auto schon wieder längstens dort wären? Könnte sein, ja. Ah, Oder das mit ist aber meinem geilen, auf meinen Sand King aufsteigen. Das ist wirklich im Scheiß. Das ist wirklich, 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 wirklich Dann Scheiß. Fahren wir von der Autobahn zum Flughafen. Also ist es ganz im Norden oder wo ist es denn? Nein, es ist im Nordwesten sogar. Völlig im Keck. Aha. Ja, Es ist etwa dort, wo die Seilbahn raufgeht. Aha. Oh, Wirklich, Ja, wirklich jenseits. Also, nicht gerade am Weg. Nein, Aber uns einfach umbringen und nachher sind wir dann, glaube ich, dort. Ich glaube es im Fall nicht. Dann sind wir einfach da, wo wir jetzt sind. Weil wir sind ja beide schon mal gestorben, oder? Vor allem haben wir kein Teamleben mehr. Nein, weißt, nein, die Mission startet dann einfach neu von dort. Ja, immer neu starten. Das ist Wenn alle sterben. Ah, du meinst, dann sind wir dort? Ich hab's gesagt. Ja, du, es wäre zumindest ein Versuch wert. Gemeinsamer Selbstmord wäre Genau, doch wenn wir alle in ein Auto rein und dann sprengen. Oh Den ja. Kopf hier schiessen. Sieht Oh, auch das wird lustig. Darf ich die Sprengladung zünden? Natürlich. Juhu! Obwohl, es ist mein schönes Auto, aber ist ja gleich. Das wollte ich schon immer Oder mal wenn wir machen. Schultis ist nehmen. Schultis ist schön teuer. Wo ist denn die Schulti? Okay. Soll ich mich wegstellen oder willst du das auch opfern? Oh, das. Aha, So, was gibt das? Wollen wir einsteigen? Ah, gehen wir mit dem Schwarzen. Ja. Okay. Was ist das? Das ist ein Rolls Royce. Eben, der wird teuer. Ah, ich Der hab, ist im Schulti. ah, ich hab gemeint, ich soll im Schulti sein nehmen. Ja, kannst schon, eben. Du hast ja Geld. Das Schulti hebt du fest. Ah! Leck, wir bringen so nichts auf die Dach sprengen. Reihe. Steig, ah, willst, ah, so, okay. Also, ja, Gott sei mit euch. Stiehl das Boot. Ich lebe noch. Nein, ist nicht wahr, der lebt noch. Tot oben drauf. Hey, nein, der lebt noch. In der Ein gleichen verdammter Pose. Highlander. Das geht doch gar nicht. Nein. Oh. Ah, das ist wieder eine Aktion gewesen. Spritey Fox, so wie wir leben und leben. Yeah. Der Schulti vor allem. Ich bin aufgestiegen. So. Ja, So, auf ein neues. Wir können echt stolz sein auf uns. So. Jetzt bringen wir langsam nicht einmal mit dem Transfer an. Nein, ehrlich du. Ja, Jetzt ist Hauptsache. noch eine Level 10 Mission. Aha, ja. Haben wir die mal probiert? Ja gut, wenn wir den Transfer nicht anbringen, dann ist auch Schau, Level jetzt 1 geht's. nicht. Jetzt geht's über. Was für ein Transfer. Aber Hauptsache unser Audio ist klar, oder? Das ist das Wichtigste. Wow, wir sind da. Hey, Knot, du hast die Idee des Jahrtausends, du. Ist zwar ein bisschen. Hey, jetzt bevor wir losfahren, Auf dem Scheiss geniessen wir doch mal die BMX. Atmosphäre. Hey. Hey, so schön. Ja, dann Bus. geniessen wir sie nicht. Geniessen wir es halt nicht. Komm mit dem Geht ohne BMX. mich, macht alles allein. Wieder der Motorrad. Kein Problem. da. Kein Problem. Den Einzelgang. Kommst du? Da unten Irgendwann. hat's muss ich. Ja. Was machen die? Ballern. Ballern. Stiehl das Brot. Welches Brot? Ah, Das am Höfen. So, wo hat's da noch Leute? So, jetzt kann ich da mal aufräumen, oder? Oh, Tot. So, ich schlage euch zusammen. Nein! Oh nein! Voll über das Tür geht Geländer ins Wasser gliedern. rein. Oh nein, jetzt wieder im Scheissdreck hin. Also. Ah, shit. Yeah, du. So. Pick, pick, pick. Trau. Oh, hast du den Ja, Wellengang das ist gesehen? Du? Leck du müde. Du, aber da macht doch jetzt der Köpfler von allein, musst nichts machen. Okay. Das heisst nichts. So, und vielleicht noch zum Nachführen. Mettbötchen. Normalerweise würde ich diesen Job übernehmen, aber neben dem operativen Geschäft und meinen Rundfunksendungen habe ich keine Zeit dafür. Nur damit du Wo es soll ich weißt. durchfahren? Wir brauchen eine Kristalllieferung, die die Lost auf einem Boot in Paletto Cove liegen haben. Nein, du musst zurückfahren. Du musst zurückfahren. Bring sie zu Du musst in den unserer kleinen Küche. Kanal rein. Bring sie zu unserer Küche am Alamosee. Die Biker werden sie aber beschützen. Also pass auf dich auf. Und schnurr mir ja nicht rein. R. Tchaikovsky. Oh. Ich merke, ich bin vorgegangen. Ja, nein, wenn er gerade in die falsche Richtung um die Insel fährt. Jetzt musst du links rein, ins Flüsschen. Aha. In der Nacht ist noch geil da mit den Felsen. Jetzt kommt ein grosser Felsen. Super. Ja, ja. Hey, nein, ich bin runtergefallen. Was? Ah, ja. Oh, nee. Ja, nu. Du, aber das Oh. müssen wir da den ganzen Fluss hinterfahren. Ja, jetzt musst du in den See rein, oben dran, wo der Sandy Shore ist. Oh, das ist aber ganz geil, hä? Mhm. Kommt mir gar nicht bekannt vor, ehrlich gesagt. Kennt. Schade, habe ich kein Heli oder einen Jetski oder irgendwas. Du bist gestrandet. So. Knapp. Moonwalk. Bist du drauf? Ah, jetzt. Kannst du eigentlich nicht sitzen? Aha, ja, nein, kannst du stehen. Aber ich dachte, das dritte muss immer stehen. Ah, das ist in dem Fall. Ja, das ist recht easy. Was ist das für ein Level? Ah nein, schau, jetzt gibt es Widerstand. 25. Das ist eben ist nicht Obacht. schwer. Jetzt gibt es Widerstand. Ah, Oh. Oh, das ist der. oh, drauf. geil, Wasserfall rauf. Achtung, dass es Strand ist, hä? Ja. Ich muss halt rein schieben. Ja, du, aber. Das ist eine geile Mission. Oh. Oh nee. Das ist aber eine platte Mission. Aha. Ich sage dir ehrlich, ich glaube, genau, keine Ahnung. Das ist ziemlich geil. Oh! Kopf angeschlagen. Ja, genau. Oh, dies. Ja, und jetzt? Jo. Ah, Ah, schau da. da. Leck, kann das schaffen. Jawohl. Yeah, baby. Kämpfe. Das ist so geil. Super. Ich würde behaupten, das ist eine von der Top 5 Missionen. Ja. Das wird der Wegen dem Ride. Ich habe das Gefühl, wir haben die schon mal gemacht, aber wir sind draussen rumgefahren. Nein, Was mit wie geht Ja, das? voll. Hat es noch einen anderen Weg? Aha, Ja, nicht wirklich. Das stimmt nicht, das ist ja ein Du müsstest See. über das Grundwasser gehen und dann über die Cloud. Cargo Boat. Ja, genau. Jawohl, wir sind da. Ja, das ist jetzt aber verdammt geil gewesen. Können wir mit dem Boot nachher wieder retour fahren? Ist ein bisschen so Europapark-Style, ne? Ja. So River Rafting. Wildwasser. Ja. Jawohl, du. Achtung, Bombe, Bombe! Was Bombe? Und es gibt noch einen Hurenlohn. Flups. Oh, gehen wir weiter, hä? Schon, oh nein, ist noch nicht fertig. Nee. Schalte die Lost aus. Die elende Lost, hey, die gehen uns auf die Nerven. Wo sind die überhaupt? Das sind immer so hure viel meistens. Jaco. Jaco kommt nicht aus dem Wasser. So, Ich komme nicht rauf. Wo sind denn die elenden Ja, Losten? jetzt. Lost. Da ist ja keine Sau. Ja, das erinnert mich ein bisschen an die Titanen-Mission da. Nein, nicht Titanen. Sind wir doch auch mal im Hangar gestanden und ist nichts mehr passiert. Genau. Aha, ja, stimmt. Wahrscheinlich sind wir den falschen Weg gefahren. Ja, aber Nein, was sind Schwein. denn die Losten? Das sind doch die, die dort am Dings gestanden sind, am Fluss entlang, oder? Oh, haben wir gesehen, da zum Ping-Pong-Tisch? Also auf der ganzen Karte sehe ich nichts. Ja, schon. Kann nicht. Nee, du. Mit dem Traktor da. Das kann's ja mal wieder nicht Ich will sein. mal in ein Auto einsteigen. Ist das einer von den Lost, im Traktor? Ja. Sie, ja. Ja, das war er gewesen. So, jetzt machen wir ein bisschen. Hey, Respekt, Thomas, hast du das geilste Auto geklaut? Merryweather Security Consulting. How can I help? Ja, ein Wohnwagen. Thank you. A helicopter is on its way. Gesundheit. Danke. Oh, wahoo! Gesundheit. Merci. Ja, Ja, das ist eine lustige jetzt Mission. habe ich mich schon wieder gefreut, dass wir das mal geil Ist doch nicht die beste. Ping-Pong-Tisch. du. Ja, das ist einfach ein Hurengack. Hast du gedacht, dass ich einer bist? Das? Ja, die Rockstar-Typen, du ehrlich, du. Hauptsache, sie können alle Cheater bannen, oder? Das ist wieder wichtig. Ich spreng jetzt das Scheissboot in die Luft, vielleicht kommen sie dann. Vielleicht müssen wir noch irgendwo anlaufen, oder? Ich habe auf der ganzen Karte geschaut, du siehst nichts. Ja, schon. Vielleicht kommen wir da bis erst später. Sind wir zu schnell gewesen. Ja, das ist schon okay. Sau. Dann gehen wir mal zum Fluss zurück. Ne? Schau, ob dort noch einer ist. Schalte die Lust aus, ja, das hätte jetzt auch früher können sagen. Da hätten wir es gerade fertig gemacht, die Mutter so. Ah, da ist einer zum Beispiel. Das sind zwei. Ja, Und da vorne bei der Bridge. okay. Können wir dir mal Komm, helfen? mal. Ich glaube, ich bin bald Keka. tot. Jetzt sind sie allerdings auch schon wieder weg. Ah nein, sie sind nicht. Nein, da sind zwei so Kreisli, Rugeli. Laufst du? Okay. Ja, ich schau mal, ob es da oben ein Auto hat. Wo ist denn der dritte im Bunde? Oh, ja. Der Säckchen überfährt mich. Hallo? Saletti. Wo ist denn der Schnee? Die geilsten Autos. Du hast aber erst nur schnelles. Ja, muss ich schneller als. Yeah. Ist ja so flott, dass er so schnell kommt, mir helfen. Ja, wir geben alles. So wieder mit dem Traktor. Ja. Ja, mit dem Traktor ab. Jacob. Ja, mit dem Traktor ab. Ich weiß eh nicht, wo er ist da. Der Typ. Wo schläft das? Oh no. Zeigt er nach auf der Karte. Ist aber nicht um. Was denn? Ja, fahrt auf die richtige Seite. Ja, So. komm mal schauen. Autowechsel und jetzt geht's ab. Schau jetzt da. Das ist gerade ein Lost von da. Zeigt's gar nicht an bei mir. Müssen wir jetzt die ganze Insel absuchen nach diesen Losters? Ja, wobei, der brüllt am Boden, das ist kaum einer. Ja, ist ein roter Punkt. Der brüllt, aber Ist doch Ja, kein- da war auch Ah. einer gewesen. Ja. Ja, die sehen doch alle gleich aus. Ja, jetzt müssen wir sicher nicht alle so. Oh, jetzt müssen wir, glaub, die ganze Insel absuchen. Aber wenn es dann nicht geht, Ja. Hey, fett. dann mache ich die Power off und tschüss. Jetzt müssen wir wieder Selbstmord machen. Oh Mann, mein Heli ist kaputt. Scheiße. Hey, Wo ist ich? yeah, wow. Hast du noch einen gefunden? Er liegt ein bisschen aufs Dach. Ist das Oh. Ja, ich glaube, das lohnt sich nicht mehr so wirklich. Das ist ein Böck. Ja. Ein Böck. Ein scheiß Böck. Ja. Ja. Aber es war schön gewesen. Ja, wunderschön. Wenn wir es nochmal machen mit Schwierigkeit schwer, Yep. dann kann jemand anders durch den Fluss fahren. Ja, machen wir so. Das ist jetzt also wirklich Gott, der Deli. Das ist jetzt schon die zweite Mission, wo. Ah, da schießt. Ich habe noch mal einen. Ja, das ist einfach einer, der ausgestiegen ist. Ja, er schießt wirklich. Das ist ein richtiges Asshole. Ja. Wo? Ich habe ihn verwünscht. Ah, du bist. Yes! Jetzt ist fertig. Das explodiert nie, das Auto. Aber ich kann, glaub, dich nicht töten. Ja, aber. Nur mich selber. Okay. Sogar das Auto ist geschützt. Ja, schon. La, la, la. Wir haben immer noch Teamleben, hm? Mhm. Ja, bringen wir uns um. Stehen wir alle nebeneinander, machen wir Selbstmord. Du bist wie ein Sektenführer. Ja. Wir müssen es ja so lösen. Ja, die sagen das auch. Ja, dann halt, ich glaube, das ist, glaube nicht der Sinn von der Mission, zum Zurückfahren und alle noch umbringen im Nachhinein. Ja, nein, das kannst du nicht in der Mission. Schade. Was kannst du nicht? Ah, Dings machen. Ja. Dich selbst umbringen. Jetzt vielleicht. Keine Leben mehr. Ja, nur ich freue mich, den Fluss nochmal raufzufahren, das ist wirklich geil. Frage, hast du die Mission noch? Muss noch nicht mehr. Ja, wenn wir jetzt wiederholen machen, Ja. dann kann ich mich einstellen. Aha. Neustart, hä? Aber Neustart geht er gerade rein. Ja, Ja, das ist jetzt etwas Elends. Wenigstens nochmal River Rafting. Sollen wir uns, dass wir die Mühe machen und alle umlegen? Nicht, oder? Jetzt sind wir Nein. wieder da. So. Schau, wo ich da hang. Oh. Ah, jetzt nicht. Oh, oi. Nein! Ja, gut. Falls wir nachher wieder einen Selbstmord machen, dann müssen wir einen weniger haben. Mhm. Gut, wir haben genug Teamleben. Ah, I wanna rock. Ja, das ist jetzt natürlich scheiße von mir, aber aha. Oh. So, jetzt will ich fahren. Oh, gerade im Boot. Hey. So geil. Oh nein. Steig ein, mein Freund. Du. Er sagt da, ich würde das Boot durch den Raton Canyon fahren. Das ist Ja, der stimmt. schnellste Weg zu dem Almonsee. Musst aber links, gell? Muss ich links? Muschi links. Muss ich links? Muschi die links, Muschi, Muschi. Siehst du den Wegpunkt? Ja, aber kein Weg. Aber du, ich kenne das aus dem... Freistil, oder? Aus dem FF. Wie deine Westentasche. Genau. Aus dem FF, was du sagst. Sagt Ja. das? Feuchter Futz. Ja, ist das morgen oder Abend so? Nein, das ist einfach Morgen. lustig. Ja, nehmen wir mal Knarren schon vor. Und wenn ich aufstehe. No. Und dann kann ich glaube alle Waffen wählen, oder? Ja, Aha. dann gehst du Ja. dann raus. Oh du, jetzt kommen's. Oh, jetzt bin ich schier tot. Oh, dort sind's. Bastardos! Aha, ja, wir können natürlich auch mehr schnell aufstehen und einfach die Sau in den Exaktamente. Ist natürlich auch noch glatt. Mhm. Zerrt niemand. Das ist noch lustig. Mhm. Ja, hebt euch, ja? Nein, ja. Also schreien wir. Oh, da kommen's. Nein! Nochmal eine Bande da. Moped! Nochmal Moped. Und nochmal Moped. Da sind die Huren los, das die Elend. Nochmal da von der anderen Seite. Oh. Oh. Ah! Yeah. Yeah! Es So, wird nie mehr Captain. stehen, erledigen die Laster. Cold-blooded. So. Weiter geht's. Jetzt können wir die hure Fahrt noch ein bisschen geniessen. Haben wir, glaube ich, noch ein paar. Hä? Haben wir schon noch ein paar, die wir können. Oh, ich Oh. bin rausgegangen. Gott, Ja. lecker. Wo bin ich? Komm mal vorne drauf. So. Vielleicht müssen wir absitzen während der Fahrt. Oh, es Oh. treibt dich weg, hä? Ja. Was macht der? Schuld, du hast Krämpfe. Ja, das Türkopf. Er stirbt, ey. Warte, warte, warte. Aha, okay. Geile Friese. Nehmt Platz. So, Thomas, willst du absitzen, oder geht's? okay. Soll ich ein bisschen Gas geben? Ist jetzt eben. Ah, jetzt. Das ist geil, ey. Das ist geil. Jawohl. Kein Lostus mehr. Ja, das haben wir schon noch. Lässt das. Auf dem See oben macht man hure wenig eigentlich, hä? Ja, bis jetzt. Es gibt, glaube ich, noch das Wasserski-Update, was man wird geben. Oh, da oben sind sie. Warte. Oh. Der ist recht durchlöchert worden. Wie ein Schweizer Käse. Oh, unser Boot verreist. Ah, vergiss dich. Gang doch von oben. Oh. Gut. Nein. Jawohl, sind Schön gsi, Sprities. Sprities. durch den Wasserfall. Oh, Jetzt doch ein Geheimgang. oh ja, vielleicht. Nein, Wäre geil gewesen, wenn es explodiert wäre. das wäre geil gewesen. Failed. Alle Voll in tot. einer hure geheimen Welt. Narnia. Gerade all heisst freigeschaltet. Oh. Schnorchel anlegen. Heute ist im Blick gestanden, Aargau sei ein Problemkanton. Ja, nicht gelesen. Habt ihr Zeit zum Blick lesen? Ist gestanden, Autobahnunfall, Schiesserei, Jugendbanden und Spritey Fox. Ja. Das ist halt. Ja. So. Heikles Thema. Ja, ganz heikel. Da verleihe ich das Boot. Du hast schwimmen. Der Leonardo DiCaprio hat uns verlassen. Ja, fahr mal ins Ziel. Bist sicher fertig jetzt. Hä? Fahr mal ins Ziel. So, Ja. Pack. Erledige die Lust. Schon wieder? Nein, ich glaube nicht. Nein, doch. Nein. Ja, Aber da das hat's ist jetzt normal, zwei. aber schau, jetzt kommen's, jetzt Yeah, kommen's. die machen wir fertig. Kommt Ja. da hin. Ihr Komm Hurenböcke. nicht rauf. Ja, ich schwimme da noch ein bisschen. Du swingst noch ein bisschen? Ich komme auch. Jupp. Uhu. Swinging in the pain. So kommen da hin, ihr Laster, ihr Bastarde. Oh, es sind Huren viele. Ja, vorher haben wir Angst gehabt, ihr Wichsers. Oh, das sind wirklich... Wo haben denn die sich versteckt vorher? Geht etwas ab. Ja, in der Nacht sind sie vielleicht noch drinnen am Schlafen. Wahrscheinlich haben sie ein Mützenglatze-Turnier gehabt. Oh nein. Gehst du betteln? Ja. Hab gestunken. Oh. Hast du auch am Turnier mitgemacht? Ein Lost wurde von. Ja. Ja, Bei das jedem zeigt einzelnen immer an. Stand, oder was? Jetzt haben wir es geschafft. Jetzt, jetzt, jetzt. Hei, hei, hei. Jawohl, Super schön Ren. gewesen. Spritey-mässig. Nur so lange gegangen, weil die sich in die Hose geschissen haben. 3490. Hey. Crazy. Ja, das hat sich jetzt. Schulter bist jetzt Level 70. Noch nicht. Ah. Wie viel brauchst du noch? Ja, keine Ahnung. Ah, ganz Schon noch ein bisschen. präzise 3/4. 3/4 vom Balken. 3/4. Ich habe dir Viertel. Ganz was? Viertel. Viertel. 3/4. Schwierig zum Sagen. Ein Zungenblechel. Schau Du, mal, Kampf Dings habe ich nicht. verladen und verarscht. Was ist denn da für eine Sprache? Verladen und verarscht. Was ist denn das für eine Sprache? Ah, das ist ein Kampf. Ah, ein Capture. Gacki. No, Ja. no, no. Du, aber das links Da unten. rechts unten kenne ich nicht. Easy Lips. Eclipse. Oder so, ja. Das habe ich. Fluggrundstrecke. Also Easy Lips nicht. Also Das hast du aktualisieren. noch nicht? Ich habe es nicht, nein. Also, und das Quicken Quarrel Dingsbums? Das habe ich. Das habe Aha, ich. Ja. okay. Nein, das habe ich nicht. Ja gut, sonst machen wir in Zukunft, wenn es zwei nicht haben, dann machen wir es. Ja. Okay. Okay, ich habe alles. Ich habe alles. Ich habe das rechts unten nicht. Ja, ich auch nicht. Ich kann nicht mehr aktualisieren. Ich auch nicht. Wieso Ah, nicht? ich auch nicht. Hey, Virus. Das Game, ey, das irgendwie. Wahrscheinlich sind es gerade heiß zum Aufladen. Dass wir so Probleme haben. Ja, scheiße. Mission. Ja, Freuen gut. wir uns. Wir machen zwar eh schon Hört zu ihr? lange bei dieser Episode. Hört ihr mich wieder? Jo. Ja. Gut. Ja, dann tun wir uns mal verabschieden. Es tut uns leid, dass es so lang gegangen ist, aber Ja, ihr habt ja gesehen, aber- die elenden Losters sind wieder mal schuld gewesen. Weil sie sich nicht versteckt haben aus über. Okay. Ja, wir hoffen, ihr kommt das nächste Mal wieder. Auf Wiederhören miteinander. Adien, adien. Tschüssi. Salut.